Im Garten blühen schon ein Weilchen Schneeglöckchen, Krokus und Pfeilchen. Da hab ich mich nicht lang bedacht und ein schönes Streuschen zurechtgemacht. Das bring ich dir zum Geburtstagsfest. Der Frühling dich schön grüßen lässt. Er sagt, mit allem Sonnenschein kehrt er so gerne bei dir ein, damit dein neues Lebensjahr sei sonnig, fröhlich, hell und klar.